Happy Birthday, lieber DBS! Alles Gute zum 70-jährigen Jubiläum! Was für eine Zahl! Ich bin jetzt schon über 30 Jahre selbst mit im Boot und durfte unglaublich schöne Sachen miterleben. Sechsmal aktiv bei Paralympics mit dabei und es ging immer, die Entwicklung ging immer nach oben und das wünsche ich euch weiterhin, den DBS und all seinen Mitarbeitern. Macht weiter, bleibt dynamisch, geht voran und bietet vielen, vielen jungen Menschen die Chance, sich in diesem Sport zu entwickeln, Erfolge zu feiern, Spaß zu haben und ja, das tut einfach allen gut und ist eine Riesenbereicherung für unsere Gesellschaft. Macht weiter so, toi, toi, toi und Prost auf die nächsten 30 Jahre bis zum 100. Es grüßt euch herzlich, euer Gerd Schönfelder.